Herzlich willkommen zum neuen Bean Battles Video. Heute gibt es ein Community-Turnier mit unseren zwei treuesten Zuschauern. Und zwar ist das sehr heiß gewollt, das Turnier. Also haben wir gesagt, erfüllen wir die Wünsche von unseren Zuschauern. Also, wir haben schon vorhin müssen eine Aufnahme abbrechen, weil der Cumulus 69 nicht reingekommen ist. Ja, wir haben ein sehr komisches Problem, das habe ich selber noch nie gehabt. Egal, was ich gemacht habe, es hat mich einfach auf den Server gelassen. Mich immer rausgekickt. Bei anderen Servern ist es zwar gegangen, außer bei dem nicht, also haben wir es müssen neu starten. Aber jetzt geht es zum Glück. Ja, der Watkin hat vorhin schon mal Hi YouTube geschrieben. Das zeige ich Ich hoffe, vielleicht kommt es nochmal. Vielleicht wäre es gut, wenn es nochmal kommen würde. Wäre es wenigstens drin. Tut mir sehr leid, ja. Ich kann nicht viel daran machen, es hat mich selber aufgeregt. Ich kann im Fall in gewisse Heuballen reingehen. Der ist mir unsichtbar. Ja. Ja. Weißt du was? Er hat geschrieben, aus dem Heuballen. Aber ja, das ist wirklich gerade jetzt nicht. Hey, schau, er kommt! Sieht er dich? Nein, nein. Oh, Hä? ich bin gerade da beim Wattchen da oben auf dem Hocker oben. Hä, aber ist jetzt wirklich gerade der das da gewesen? Das ist doch der Bibibu. Ich weiß nicht genau, wer war, aber auf jeden Fall hat jemand geschrieben, aus dem Heuballen. Das ist schon der Bibibu gewesen. Ja, geschrieben hat er, ja, aber ich weiß nicht, wer jetzt genau bei dir ist. Hä? Was ist gerade der Wattchen? Wo ist der jetzt hin? Ich kann doch unmöglich einfach runtergekumpelt sein. Ich frag mich, wo du bist. Ich werde von mir die Zeit angeschossen, ich verstehe nicht, von wo. Ich verstehe es nicht. Nein, dann kommt's. Hä? Verwirrt. Dir. Ah ja, wir dürfen nicht teamen. Ja, warte mal, bist du dort oben an der Klippe? Ich bin an der Klippe, ja. Hast du mal Ey! geschossen? Die teamen! Die teamen im Fall. Nee, gehen wir in Heu. Ich gehe jetzt in den Heuballen. Ah! Ich muss beten, dass ich genau den richtigen finde, dass ich rein kann gehen. Also ich weiß jetzt nicht, aber es kann doch nicht sein, dass der andere jetzt den einen nicht gesehen hat. Die müssen doch fast teamen. Nein, bist du tot? Ja, es ist Ja, gerade Zeit. Ja, super. Ja, wir können ja grundsätzlich keine Teams da, ne? Einfach mal gekittet. Wer ist das? Ich zeig nie, wer ist. Ah, mit dem Revolver noch. Ja, ganz frech. Du bist die ganze Zeit tot. Ja, weil ich in Heuball reingegangen bin. Ja, und du bist dann sogar noch gestorben. Ja, weil ich raus haben müssen. Warum? Ja, weil er mir irgendwie mit einem Raketenwerfer auf mich geschossen hat. Weil nicht inflationär brauchen. Aha. Ich werde es jetzt trotzdem immer brauchen, auch wenn es Oh nicht nein, ich angebracht ist. warte nicht. Ich will gar nicht auf den Kampf mit ihm eingehen, ganz ehrlich. Das Ich habe das weg. LMG und den Granatwerfer. Ich habe Wow. AK und Shotgun, was nicht so schlecht ist. Ich habe gerade da eigentlich gerade so die zwei besten Waffen. Wird angenehm, wenn ich mal nicht aufnehme, dann muss ich nicht. Dann muss ich nicht auf jede einzelne Fehler achten. Also. Grusige Mucke vor mir. Oh nein. Suchen wir jetzt noch. Es ist noch jemand anders drin. Es ist kein Ja. Community Event mehr, was soll das? Ich muss einen Heuballen suchen. Wo kann man reingehen? Ja, da ist einer. Ich bin einem drin. Er ist auf dem Hager oben dort. Nein, also ich bin schon dort oben. Bitte nicht auf mich schießen, wenn es geht. Nein, ich sehe dich da einen. Ich muss dem Heuballen rausschießen. Granatwerfer. Er findet sich ein bisschen assi, wenn er so im Ding gegangen ist. Nein! Nein! Er hat auch einen Granatwerfer. Er hat auch einen Nein. Granatwerfer. Nein, das Du ist nicht ein Wacker. Granatenwerfer, das ist etwas Besseres. Er Rakete. Er hat mich überfahren. Alles klar. Ja, das geht Alles klar. Ja, ich merke. doch. Ich muss immer schauen, dass Als die ob er Aufnahme mich läuft. überfahren hat. Jagt dies. Ich muss. Kann ich anders machen. Wer ist der? Können Sie den echt? Der ist schon tot. Nein. Wir müssen den Kampf kommentieren. Ja, jetzt sind sie da gegeneinander. Stehen da so. Es regt sich. Wie Ja, die Fahrzeuge aber auch, sind auch Greift sehr grusig. offensiv an. Oh, was? Ey, der überfahren, so grusig. Jetzt kommt noch ein Luftangriff, schau. Hä? Hä? Hat er selber getötet? Ah, wenn er auseinandergeht ist, ich habe seinen Körper und seine Füße gesehen. Der Luftangriff ist vielleicht noch vom Wattkin gekommen. Hat er echt gewonnen? Nein, der hat. Es Nein, ist nur einer nein, reingekommen. das Ah, ist sehr wie gut. blöd. Wie blöd, dass so viele Community-Events reinkommen. Ja, das ist ja gut. Wenn nicht nur der Community ist, ich schon. Nein. Wer ist, wie mir ist einer? Ey, Jawohl. Nein! Nein! Ah, wir dürfen doch Ich hab nicht Ich gegeneinander habe das doch kämpfen. nicht verstanden. Ich habe nicht gesagt, dass du das bist. Du weißt doch, dass ich immer Boom bin. Immer. Du hast aber so ein komisches Kleid angehabt, das hast du noch nie gehabt. Du meinst, Wie hast du so ein Kleid angehabt? das ist doch die USA-Flagge, glaube ich, drauf und Großbritannien-Flagge. Also nur so ein Kleid unter dran rumgesehen. Das habe ich schon die ganze Zeit da, immer. Letztes Mal hast du es noch nicht gehabt. Ja, sicher. Das ist, Kann ich mich daran erinnern. es sind jetzt schon sieben Leute drin. Was eine aktive Community. Also ich überblicke das Gebiet. Gib uns so, den YouTube-Namen. Gib uns den YouTube-Namen in den Chat. Vielleicht kommt der eine oder andere da vorbei. Nein, wir müssen doch ein bisschen Werbung machen, wenn es noch für die Community ist. Ja. Es soll eigentlich so ein reines Community-Turnier sein, aber jetzt sind halt irgendwie dort trotzdem mega viele Leute drin. Ich kann Dann sind sie in der Community zu kommen. Ich kann irgendwie grad die Nachricht da nicht richtig schreiben. Oh, der hat eine gute Waffe. Oh, er müsste so low sein. Er braucht das Schild, bist gewarnt worden. Das ist nicht, was? Er braucht das Wer? Schild. Ja, das Wer? Wattchen. Er ist so low! Er hat nur ein kleines Strichchen Leben die ganze Zeit. Ein Kittet, Ja, oh, nochmal. oh. Ja. Oh, auf die Distanz. Das war sehr gut gewesen. Ich bin Ey, gewarnt worden. Ich brauche das nicht. Subscribe an, mein Gott, Krombola. Ich habe wieder so schlecht. So schlecht. So. Oh. Ich habe so einen Kack-Spawn. Ich habe schon das rumgeschiessen, wo ich gerade gespawnt bin. Gefällt mir gar nicht. Ein Raketenwerfer. Ja, das sind natürlich so viele Leute, oder? Ich meine, da trifft man sofort auf jemanden. Aber ich habe jetzt so einen Scheiß-Spawn gehabt, dass ich nichts habe. Ich habe noch nicht. Ja, guck mal, eigentlich habe ich einen Scheiß, Mann. Ich kann einen Raketenwerfer, das ist vielversprechend. Ich auch. Ah, also. Nein, ich habe all meine Schüsse an den Baum verschossen. Wie machst du so etwas? Welle? Oh nein, nein, Luftangriff, nein! Nein, nein! Ich bin. Jawohl! Ich habe dein Leben gerettet! Was? Welches Ich hab den Leben grad hast du gerettet? Ja, gut, schön. Ja, und jetzt auch noch. Ah, das bist gar nicht du gewesen, ups. Der hat gleich ausgesehen wie du. Weil die tötet. Ausgesehen wie du jetzt. Und es hat so auch so ein Braun mit dem Kleid gehabt, genau wie du. Ich bin so blöd. Ich triff mich selber mit dem Raketenwerfer und mache mir 61 Schaden. Nein! Hä? Wir tradet. Ah, ich habe sofort gekillt und er mich. Im gleichen Moment. Jetzt muss ich doch mal einen Kill machen. Wirklich, es ist doch so traurig. Alter, nein, ich hab sogar noch. Wie du aussiehst. In einem Mohrenkopf. Ja. Du bist Nein. anvisiert mit. Oh. Ich kann schauen, wer das ist. Das ist der Auf welcher Seite? Jaskin. Der Jaskin, der ist irgendwo dort unten. Rechts. Unten da. Rechts, irgendwo dort unten, ja. Geht hinter dem. Dort, siehst du ihn? Ja. Jetzt mit dem Laserwaffe eigentlich, habe ich noch nie gehabt. Laserbeam. Das hast du auch schon gehabt. Wie gut. Oder ich habe ihn ein bisschen angeschossen. Ja, okay. Aber die ganze Zeit mit dich abzulasern. Oh, du hast ihn getroffen. Ich bin. Ah, nein. Oh Gott. Big F. Ah nein. Das hättest du doch so easy nicht verloren. Er hat sich selber getötet. Er ist so low gewesen im Fall. Ja, wirklich, Und ich ich spawn bin wirklich mitten auf dem Feld. so schlecht. Schlechter geht es nicht mehr. Weißt du, das ist, wenn ein schlechter Spieler zu viel Macht hat. Ja. Dann bringt er sich einfach selber um. Wenn du auf das hinaus willst. Und ich kann mit dem Traktor rumfahren. Nein, nein, geh doch nicht auf mich. Ja, der fahr weg. Ich habe keine Lust, den nachher zu säckeln jetzt. Junge, der Traktor, Mann. Also, er hat einen gemessert. Nein, ich höre das Jetpack. Ah, lass mich doch in Ruhe. Ich höre Luftangriff. Ich bin grad durch eine Hauswand durchgelaufen. Da kann man durch das Haus durchlaufen, von innen. Sehr interessant. Super, ich bin mit dem Fahrzeug festgepackt. Also. Ich fahre jetzt auch ein bisschen rum. Man kann sogar schießen, während man rumfährt. Aber wie schnell ist das Teil? Kann man sich selber umbringen, wenn man irgendwo reinfährt? Oh nein, gut. Das habe ich herausgefunden. Ich glaube schon nicht. Also. Nein, ich bin voll in den Baum reingefahren. Man kann in der Luft lenken, was ist das? Ey, aber jetzt. Ey! Ey, aber schießt auf mich! Das bin Wo nicht ist der? ich. Er blickt ihn nicht einmal. Es sind so viele Leute da unten. Da unten! Er hockt in einem Baum inne. Wie geht das? Ist Er er... glitscht. Er ist in einem Baum inne. Ja, das ist ja so ein Kack. So ein Wichser. Der ist der mit dem Jetpack shit oben reingeflogen. So ein Wichser. Ja, man tradet. Ah, das ist der Bibi-Buch gewesen. Der Biss, der ist einfach im Baum runtergehockt, innen. Wie immer er dort raufgekommen ist. So, mein Ziel wäre jetzt halt mal einen Kill zu machen. Nein, voll hätte man dort rein können und also wirklich, es ist voll gegangen, in den Heuball reinzugehen. Ah, Mann, ey, ich trade immer, es ist so nervig. Ich muss sehr interessieren, wie der dort auf den Baum raufgekommen ist. Der ist einfach in der Krone rein, so wie im Heuballen rein, weißt du, so versteckt gewesen. Das ist kein spannendes Gameplay, das ich hier biete. Das ist einfach gacki. Ja, dort oben ist einer, aber ich kann halt jetzt nicht gerade eine gute Waffe dafür. Ah, dort ist er. Also, wenn ich in die Nähe von ihm komme, gerade vor mir, wenn ich in die Nähe von ihm komme, ist er jetzt gestorben da unten. Ja, und dann, ich habe damit gerechnet, dass er jetzt auf mich schießt und mich auch tötet. Spannend. Du brauchst mehr Übung, hat er gesagt. Ja, eben, dann brauchst du mehr Übung. Ja, aber ich bin so schlecht, dass da auch Übung nicht viel macht. Oh, du könntest sicher. Oh, ich habe das Ninja-Schwert mal. Ja, ich mache auch ab und zu mal gute Spiele. Kann man so rumfliegen mit dem Ninja-Schwert? Ach so. Da sieht nicht jemand. Ich würde auch gerne mal in so einen kurzen Kampf gehen. Und der Jack geschrieben, gute Nacht. Bist du gerade in einem Blockhaus? Ja, aber Ja, da, nein, nicht schießen, nicht Ah. schießen! Ja, ganz ruhig, ganz ruhig. Dann würde ich jetzt nicht. Du musst teamen, oder was? Ja, Ey, nein. natürlich! Teamen wir. Warte, bleiben wir da bis. Er schreibt ja, hallo, nicht teamen. Bleiben jetzt da. Komm Bis rein, jemand komm anderes rein, komm kommt. rein! Wir müssen es aufteilen, dass wir beide sterben, wenn jemand. Du sagst, ey, das merke ich mir. Kann ich nie mehr zu. Ich muss halt irgendwie einen Kill bekommen. Das ist Verrat, nie. Ja, schau, ey, nie mehr lass mich auf so etwas ein mit dir. Das hast du schon beim letzten Mal gesagt. Ich gewinne jetzt aber. Was? Ich gewinne jetzt aber vielleicht. Ich wäre so blöd und fall immer auf dich rein, wirklich. Nächstes Mal töte ich dich einfach. Du hast dich gesehen. Ja gut, wo ist er jetzt genau? Ja, ich weiß nicht, ob das Ah, Hast du einen dort. neuen Feind geschaffen? Hm. Was ist das? Ah, das ist. Dann Daddy Crispy, der Boss. Der hat voll geschrieben, gute Nacht. Wo? Wo? Ja, ich weiß gar nicht wo. No Teaming. Ja, du beschwerst dich jetzt über das Team. Ja, schau, das ist einfach die Bestrafung an dich gewesen, dass du mit mir hast wollen teamen. Weil ich hab dich wollen töten und du so, nein, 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 nicht schießen. Hättest du nicht gehört, ich hab dich von Anfang an getötet. Ich wollte schauen, ob du dich in Versuchung leiten lässt. Und ja. Wenn ich schaue, es ist eine Anfrage gestellt worden. Ja, ich weiß, also das Schild, das regt mich auch extrem auf, aber Raketen finde ich noch ganz lustig. Du musst ja nicht, ja, wir müssen doch fertig spielen, oder nicht? Ja, Wie lange geht das Video jetzt schon? Dort haben wir das 1 Stunde Video. Das XXL Special. 1 Stunde, das schaut doch niemand nachher. Ja, es ist unter 20 Minuten bis jetzt. So? Ja. Ja gut, mit dem Fehlschlag von mir könnte es noch schneller kommen. Ja, der Fehlschlag, der ist nicht mehr da drin, weißt du? Ist schon klar, aber das ist schon etwa 10 Minuten gegangen. Ja, also, hoho, vielleicht jetzt wieder ein Kill. Hast du Lust zum Teamen? Lang weg, nein. Ich töte dich, sobald ich dich sehe jetzt. Warum nicht? Warum? Ja, genau warum, weil das, was vorher passiert ist. Ja, aber du musst meine Lage verstehen. Ich habe einen Kill gebraucht. Ja, ich brauche dich jetzt auch. Nein, du hast genug. Das ist 7 Nein, gemacht. das falle ich nicht nochmal rein. Aber ich kann nichts dafür. Doch, weißt du, niemand hat dich dazu gezwungen. Aber du bist jetzt so rumgelaufen, so mit so wenig Leben und ich kann einfach müssen. Ja, jetzt muss ich jetzt auch nicht dich sehen, weil ein Kill mehr ist immer einer besser. Das habe ich auch gedacht. Ja, das denke ich ab jetzt auch neu. Ich denke nicht so egoistisch, also ey, ey. Jetzt ruhig, Alter. Hätte das friedlich können enden. Du hast müssen einen Krieg daraus machen. Ja, am Schluss hätten wir sowieso gegeneinander kämpfen müssen. Wobei eigentlich war es sogar gut gewesen, wenn ich dich hätte Abend machen lassen. Hey. Ja, eben. Ja, das war echt blöd gewesen. Ey, das kann doch nicht sein, dass mich jetzt das Wattkind getroffen hat. Ich fahre einfach um und es tötet mich schon wieder. Hat er schon von irgendwo wieder abgeschossen. Keine Ahnung, von wo. Hä? Wo ist der gewesen? Schlecht. Er läuft dort unten rum. Unten? Aber da unten ist der Bibibu auch. Hä? Oh, ich muss schauen, wo der Wattchen ist. Weil der Bibi. Weil der, Er ist so weit weg. Wie hat der mit? Ja, er hat die fette Sniper. Ja, das musst du akzeptieren. Warte mal, versteckt er sich jetzt wieder hinter dem Baum da? Oh, die Bombe. Griffen sie? Nein. Gut. Hast du schon wieder einen Luftangriff? Wie viel habe ich ihnen da? Andere fährt auf dem Traktor rum. Hey, die beiden teamen. Ja. Ah nein. Nein, aber nein, der auf dem Traktor ist runtergekumpelt. Hat ausgesehen, wie einer auf dem Traktor mit ihm am Fahren wäre. Sorry, falsch. Ich stehe da mit jemand anderem würde teamen. Wo ist denn der andere? Im Wacken jetzt. Das war Der Wacken und die teamen gegen ihn. Was? Muss ich mal darauf aufmerksam machen. Ja, komm, was ist das? Schau dir an, schau, ich kann nichts machen. Weißt du, das Vatterchen will jetzt nachher den Bibibu ganz grusig töten, so wie ich es bei dir gemacht habe. Die denken nicht so. Die tun, glaube ich, ihn killen. Ja, es macht halt auch grundsätzlich Sinn, aber. Ja, aber komm jetzt wirklich, das kann man jetzt nicht bringen. Und dann wird er noch gekillt. Weil verdient, aber. Und die nehmen. Ah, wie spielt der andere? Ich muss F in den Chat. Grr. Sag mir das, überlegen wir. Die Good Round, kannst du mir vorstellen? Ja, das schreibe ich als Nächstes B rein. Warum Bad Round oder was? Ja. Wo bist du im Moment? Das sagst du dir jetzt aus bestimmten Gründen extra nicht. Warum nicht? Ja, warum echt nicht? Was habe ich denn gemacht? Hey, der andere spielt immer mit so grusigen MPs, aber immer. Ja, er darf das grundsätzlich, ja. Weißt du, was darf man eigentlich nicht? Was? Die Heuballe rein. Ja, man darf das schon, aber trotzdem nervt. Also ich muss sagen, das ist keine ehrenvolle Spielart, wenn man da in den Heuball reingeht. Trotzdem mache ich's. Also, wenn da jemand kommt, dann kann ich ihn mit dem LMG wirklich sehr gut killen. Bist du schon tot? Ja. Oh, tut mir leid für dich. Oder wie gesehen mit seiner MP immer. Er hat immer eine MP, von wo auch immer er die immer hat. Immer die gleiche. Ey, was machst du im Heuballen? Hä? Ich verstehe nicht, was du meinst. Aus dem. Nein, jetzt, nein, wieder ruhig. Bitte Stoppzone, bitte Stoppzone, bitte. Stopp. Stopp. Out of the Highball Musik. Hast du das gehört? Ja, man muss es jetzt auch müssen sagen. Ja, ich verrate dich jetzt auch, wie du mich vorher verraten hast. Ich kann dich ja noch gekillt. Warte mal, jetzt ist doch noch der Crispy der Boss übrig, oder? Kannst du mir nicht sagen, wo der ist? Komm jetzt. Ja. Er ist tot. Den traded. Was? Hey, er hat den Button beleidigt. Geht gar nicht. Ja, wo ist der andere? Der Bibi lebt nur noch. Wo ist er? Weißt, ja, das sag ich dir jetzt nicht. Ja, warum nicht? Ich würde Wir das. forever. Was ist denn da jetzt? Ja, Ja. Also ich muss Warte mal einfach schauen. dort. Ja, ich So kann noch kommt. Luft schlagen, aber ich weiß nicht, wo er genau ist. Also Sie ich ist weiß nicht dort, er ist Ja, da doch, dort. ich sehe ihn ja, aber ich weiß nicht, wo das auf der Karte genau ist. In die Zone kommt. Ich platziere es bei ihm. Komm schon. Ja, er lebt noch. Er ist hinter einem Baum. Hinter dem dort. Der da, Nein, rechts. Mehr rechts. der da. Noch einer rechts. Da, Dort, ja, geradeaus. genau. Ist nicht gesehen. Hey, das kann doch nicht sein, dass er null Schaden bekommt. Ja, doch, er ist null Schaden. Komm, Höni! Hey, sag mal, ich nicht einmal getroffen! Nein! Ich glaube es nicht. Da ist F. Ey, das kann doch nicht sein. Du kannst Ninja-Schwert. Es ist schön, dass du das hast. Gell? Es freut mich Leben. Mein kurzes Bohnenleben. Das Community Special ist bald vorbei und wieder muss jemand einen Luftschlag auf mich machen. Ich kann nichts mehr können machen. Ist verständlich, wenn Bomben vorbekommen. Das war perfekt platziert gewesen. Ist so blöd und schießen auch noch rum jetzt. So, Ein Crispy, der Boss, der hat eigentlich noch nichts verloren. Ich schaue es jetzt dazu. Es ist spannend, was du machst. Ja. Da liegt ist jemand. Nicht Sniper hat. Ja, geht auf. Dann hast du aber eigentlich schon getroffen. Nein, verpiss dich! Mit dem scheiß Teil kommt, ey. Wo geht er hin? Er kommt gar nicht zu Er mir. fährt weg. Hure scheiß Teiler, Mann. Ja, er ist jetzt ziemlich weit Alter, weggefahren. wie weit weg ist der? Ich hab ihn gerade gesehen. Oh, er hat einen Kampf drin. Hey, ich hab gewonnen! Ja. Ey, das kann doch nicht sein, dass du so gewinnst. GG! Hätte ich mal etwas müssen machen. So habe ich auch schon mal gewonnen. Also, weiter geht's. Nächste Runde. Es wär halt cool, wenn ich jetzt so überraschend könnte gewinnen. Aber das, Der einzige Kill, den du hast, ist der, wo du mich getroffen hast. das ist schon super traurig. Der einzige. Oh nein, er ist gerade bei mir. Ey, Mann. Er ist low, muss man sagen. Das ist gut für mich. Ich glaube gerade weiter. Ich glaube, ich auf dich gerade geschossen. Nein, der mein Ninja-Schwert, Mann. Ey, Ja. er kommt zu mir. Nein, er aimt auf dich, aber er kommt nicht. Ja, bringt ihm halt jetzt nicht, weil ich schon wieder in der Kackheuballe drin bin. Schon wieder. Es ist zwar nicht so spannend, wenn ich da bin, aber was hätte ich sonst machen? Super Unterhaltung sicher. Ja, man unterhaltet nicht durch das Gameplay, sondern durch unsere sprachlichen Fähigkeiten. Was? Macht natürlich auch Sinn. Wow, er hat und dann mit dem Schwert. Wo? Von wo ist er gekommen? Ich habe es nicht gesehen. Ich Von bin ihm zuschauen hinten. gewesen. Aber er muss irgendwie von da aus gekommen sein. Nein, der andere fliegt mit dem scheiß Jetpack rum. Ey, nein. Aber er hat auch wieder sein. Alter, er hat ein Schild und das Schwert. Das kann ja nicht sein Ernst sein. Ja, wenn wir nachher einfach noch weiterspielen mit denen. Dann kann ich nicht mehr aufnehmen. Ja. Easy. Ich bin auch so am Raufgumpen ist die ganze Zeit vom Baum hockt. Du nachher mit der Daddy, der Baby, der Boss, was haben wir rausgegangen? Nervt richtig. Kannst du ein bisschen Laserbeam? Macht die Waffe nicht viel Schaden. Ja, die wird wohl One-Hit sein, wenn man richtig trifft. Yo! Ja, das ist das Community Special gewesen. Vielen Dank fürs dabei sein.